So, herzlich willkommen zurück bei einem weiteren Part von Maneater mit mir, dem Green Jay. Und Sharky Boy ist auch wieder am Start. Ich meine, Sharky Girl. Ich bin ein Mädchen. Mihi. Und ich habe mir gedacht, wir gehen da gemütlich ein bisschen jagen. Nämlich gehen wir da füre. Ja, ich kann es mir nicht können nehmen. Ich kann da müssen das Kroko wegmachen. Einfach, weil ich kann. Das war ein 15er Krokodil gewesen. Also Alligator. Nee, sorry. Und das. Ah. Ein Muskelpenis und ein Zackenarsch. Hallo? Ich weiß nicht, welche dass ich nehmen soll. So, ich klaue da den Fischer ihr Essen. Ist immer schön. Was haben wir denn da? Gejagte Muskellungen. Ah, schon vorbei. Dann snacken wir da noch Alligator weg. Aua. Alligator. Okay. Aha, das ist Muskellunge gewesen. So, jetzt haben wir den Alligator gesnackt. Nice, nice. Alligatoren sind schon hart, Mann. Sind verdammt stark. Oh, haben wir Baby-Schildkröte weggemampft. Mi sorry. Da hinten sind wir ja noch nicht schauen, was wir dort so haben. Können wir uns das noch anschauen, oder? Dann können wir da, hoppla, unterwegs noch kurz ein bisschen snacken. So, Landhai wieder am Schlüssel. Sehr gut, sehr gut. Also, was haben wir denn da? Was ist das Schönes? Ah, da haben wir etwas. Oh, Ficke. Ah, fuck. Jawohl. Jetzt haben wir's. Trotz ihres Rufs als Wrestler beherrschen Alligatoren die technischen Feinheiten von Haltegriffen wie dem Figure Four noch nicht ganz. Oh, das sind Alligatoren-Matches ausgetragen worden. Ist ja geil. Hoppla. Fett, Alter, fett. Kurz dahin. Aha, das kann ich so nicht direkt wieder wegmachen. Okay. Aha. Babyschildkröteli. So. Ah, das ist der Rand. Ha. Dann haben wir noch dort rüber. Das steht auch noch. Da geht's nur noch aufs Land raus. Ha? Ah, da kommt man gar nicht hinter. Das hat eine unsichtbare Wand. Ah, cool. Schild. Also Straßenschild, Nummernschild. So, okay. Dann will ich noch da hinterher. Oh, Alligator. Alligator. Ich komme, Brudi. Der ist ja angegangen. Au. Okay, der killt. Oh nein, ich habe noch gesnackt. Oh, hart. Tja. Immer vom Worst Case ausgehen, dann kann man nur enttäuscht werden. Und wenn es dann eben doch gut kommt, dann ist das wie so ein harter Bonus, oder? Ah, Alter, der hat mich jetzt nicht mal angehittet. Bleh. Geil. Oh, dort kommt schon der nächste. Sehr schön, sehr schön. Jo, Digi. Ja. Yeah. Läuft. Geile Scheiß, Alter, geile Scheiß. Haben wir weggesnackt, der Wichser. So, was haben wir da Schönes? Nichts. Die Ernst, einfach nichts. Gar nichts. Okay. Ja gut, dann... Das Ding müssen wir noch holen. Gehen wir den da machen. Ich würde sagen, das ist das letzte und dann ist für heute Ende mit Streamen. Dann gibt es morgen wieder. Ah. Oh, Alligator. Schön. Wegsnackt, man. Wegsnackt, Alter. Oh, schnell den Penis da snacken. Nice Penis-Snack sein. Und weiter geht's. Oh, nochmal ein Alligator. Muskellungen, Mann. So. Jetzt ein ficki Pimmel, du. Komm, wo bist du? Aus dir mache ich ein Taschchen. Oh ja. Ein schwules, kleines Handtaschchen. Mehr will ich von dir nicht brauchen. Den Rest rühre ich einfach in den Kübel, weil du wertlos bist. Mit dir mache ich genau das Gleiche wie mit dem Brody da. Bam, Handtaschchen. Oh yeah. Aha. Schubidu, schubidu, schwimmen hier, schubidu, schwimmen hier, wie ein wildes Tier. Schubidu, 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 schubidu. Ficke auch zwei Alligatoren, glaub ich. Oder auch nicht, die ficken mir jetzt. Ich sterbe, macht aber nix, macht aber nix, macht aber nix, macht aber nix, macht aber nix. Sterben gut, sterben toll, einfach geil und so wundervoll, ja, einfach geil, macht so Spaß. Sterben gut, sterben, oh yeah. Oder ja nicht sterben, ja. Ja, man kann nie wissen, vielleicht wird's doch noch etwas. Baba J hat wieder mal gefickt und da kommen schon die nächsten Fickerli. Weißt du was, komm, du kommst jetzt mit mir dahinter, gell? So, komm, komm. Da. Oh, oh. Ja, okay, der fickt. Naja. Man kann nicht immer gewinnen, oder? Oder ja schon. Nein, nein. So. Also, gehen wir weiter. Probieren wir es weiter. So. Ah, da drin hat es noch eine Truhe. Oh, die holen wir uns doch noch schnell. Wo ist denn die? Da nein. So. Cool. Proteinspeicher wie dieser sind ein praktischer und schmackhafter Weg für Haie, ihre Eiweißzufuhr zu erhöhen. Landhai. Hui. So. Okay, ist Nummer 1, ja. Also komm mal zu mir, komm mal zu mir. Weil dort hinten schwimmt noch mal irgendetwas rum. Schwimmst, glaube ich, in die falsche Richtung, Bre. Ah, warte. Das ist das Ding, das ich brauche. So. Geiler Shit. Den haben wir. Und snacken wir jetzt noch den Alligator. So. Geiler Shit. Geiler Shit. Nicht cool. Böser Alligator. Böser. Pfui. Handtaschli. Aha. So. Gut. Oh, da habe ich etwas noch nicht geholt. Holen wir noch schnell das da. Dann ist aber Ende. Ah, okay. Ah, ja. Mit unseren hochmodernen Kameras können wir immer tiefer in die Unterwelt des Golfs vordringen. So. Oh, du Ficker, du. Hehe. Hab dich. Hey, Dude. Diese weichen Kuschelmaskottchen sind bezaubert, Oh, cool. haben aber keinen großen Nährwert. Oh. Ja gut, dann würde ich sagen, jetzt aber zurück da. Da. Obwohl, da hat's auch noch Sachen zum Entdecken. Ich gehe erst Sachen entdecken, bevor ich zurückgehe. So, schwimmen, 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 schwimmen. So. Cool. Oh. Nicht so toll. Ja, I know, macht Aua diese. So. Okay, also dort unten hat's dann noch eine Kiste, aber dort komme ich noch nicht an. Für das muss ich ausgewachsen sein. Okay. Gut, da komme ich auch noch nicht rauf. Nein, das wird nicht. Okay. Okay, das ist Zeug für ein anderes Mal. Der Appetit dieses Hais ist fast unersättlich. So, nochmal eine Muskellunge. Gut. Ah, was? Wo geht's da durch? Ah. Einfach weil ich kann. So. Ist Immer Kaputt ist daran denken. Wenn man auf Grund läuft, bleibt man am besten bei seinem Kanu und stirbt den Tod eines ehrenhaften Seemanns. Sowieso. So macht das jeder, oder? So 2 Meter hohes Wasser, vertrinkst, ja Mann. Das Kanu untergeht, bleibst hocken, hebst dich drin fest, bis du tot bist. So, okay. Dann noch kurz die Kiste da vorne. Dann gehen wir da runter. So. Im Laufe des Lebens eines Bullenhais nimmt er ein recht breites Sortiment an Ballast und Treibgut zu sich. So. Kyoko. Hallo. Au. So. Aua. Schön. Honey. Geil. Nice. Sorry, dass ich nie rede, während ich da die Dinge gerade am Platt machen bin. Aber ich bin mich dann meistens recht am Konzentrieren. Oh, schau da hinten hat's nochmal einen Alligator. Das ist doch nicht dein Ernst jetzt. Was? Zwei? Zwei, zwei, zwei. Muss ich besser machen. Verdammt. Oh. Ah, ja, Meister. Wenn eine Gruppe Erwachsener freiwillig verborgene Ja, cool. Rituale durchführen will, um die Davy Prophezeiung der Jones. großen Alten zu verfolgen, warum sollte ich das verurteilen? Und schwimmen, schwimmen, schwimmen. Schwimmen, schwimmen, schwimmen. Einfach schwimmen, einfach schwimmen, einfach schwimmen, schwimmen, schwimmen. Steh mitnehmen, Steh mitnehmen, dann einfach schwimmen, einfach 23 schwimmen. kurbelt gewiss das evolutionäre Wettrüsten an. So, warte. Oh, das habe ich nicht mitgenommen. Blöd. Da durch. Hey, willst du mich verarschen? Werde ich jetzt immer noch verfolgt, oder was? Ah, nein. Gut. Dann gehe ich jetzt mal zurück. Der Hai kehrt in die Grotte zurück, um sich auf seinen persönlichen Wandel zu konzentrieren. Naja. Nicht wirklich. Geht mir nur um das Schild da. Ja, cool. Hammer. So. Easy, easy. Okidok. Wie sieht's jetzt da aus? Haben wir da noch irgendetwas Interessantes? Das sind halt noch die, die wir machen müssen. Die sind nicht so easy. Aha. Sollten bald die kommen. Gut, weißt du was? Dann gehen wir da hin zurück. So. Schauen wir uns da hinten nächstes Mal noch ein bisschen alles an. Lieber an ein paar Sachen komme ich halt auch nicht ran. Das Schwimmen auf einer Mülldeponie erhöht das Risiko eines Haiangriffs. Ganz zu schweigen von all den Durchfallerkrankungen. Finde ich auch. In dem Fall euch noch einen schönen Abend, schönen Tag, wann auch immer ihr das Video schaut. Danke, dass ihr da gewesen sind und hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Bis zum nächsten Mal mit dem Green Jay und Sharky. Peace.